Ja, danke, mir geht es auch gut. Und weißt du, Lisa bald umzieht? Ja, ich weiß, Lisa bald umzieht. Lisa hat ein Zimmer und sie bald umzieht. Sie hat mir gesagt, helfen Sie mir. Und hast du Time? Ja, sicher, ich helfe auch gerne. Wann wollen Sie umziehen? Äh, ich habe am Wochenende Zeit. Und du hast am Wochenende Zeit? Ja, ich habe in Wochenende Zeit, aber weißt du, um wie viel Uhr zusammen wollen wir gehen? Am 7 Uhr?